Das Quietschen der Reifen ist selber grundsätzlich nicht schlimm, solange es nicht dauerhaft ist. Denn dauerhaft quietschende Reifen sind meistens ein Anzeichen dafür, dass irgendetwas nicht stimmt. Quietschgeräusch selber entsteht dadurch, dass er auf dem trockenen Boden keine richtige Haftung hat. Bedeutet, der Reifen rutscht und bei trockenem Boden, vor allem in Verbindung mit Hitze, entsteht eben dieses Geräusch. Ursachen dafür gibt es natürlich einige. Entweder eure Reifen sind derartig abgefahren, dass sie keinerlei Grip mehr auf dem Boden haben und rutschen einfach. Oder eure Reifen haben viel zu wenig Luftdruck. Bedeutet mehr Auflagefläche, mehr Reibung, mehr Geräusche. Noch ein Grund für die Geräusche könnten natürlich auch die Einstellungen sein. Bedeutet, eure Sturzeinstellung bzw. Spureinstellung ist derartig verstellt, dass der Reifen im Prinzip nicht mehr geradeaus läuft, sondern schräg oder schief, wie auch immer. Und er schleift halbwegs auf dem Asphalt. Dann entstehen diese Geräusche ebenfalls. Fakt ist, wenn eure Reifen durchgehend Quietschgeräusche von sich geben, dann könnt ihr davon ausgehen, dass irgendetwas nicht stimmt. Und wenn euer Reifen ab und zu mal quietscht, dann könnte es auch durchaus am Asphalt selber liegen. Manche Straßen sind einfach abgenützt. In Verbindung mit Hitze kann das auch passieren. Hattet ihr auch schon mal quietschende Reifen? Schreibt es mir in die Kommentare. Ciao.